Trapezblech montieren Schritt für Schritt Schritt 1 Tropfblech Dachmodell Pultdach Das sogenannte Tropfblech verhindert, dass eventuell entstehendes Kondenswasserschäden an der Unterkonstruktion verursacht, indem es eine saubere Abtropfkante bildet. Tropfbleche gibt es in verschiedenen Materialien und Ausführungen und können auch individuell für Ihr Objekt angefertigt werden. Benötigte Materialien Dachpappstifte 2,8 x 35 mm, Feuerfetzinkt Tropfblech passend zum Dachobjekt Beachten Sie die Längenausdehnungen bei Kanteil. Wir empfehlen eine Länge von maximal 3 m pro Kanteil. Benötigte Werkzeuge Schlosserhammer Blechschere bzw. Figurenschere Falzzange optional nach Bedarf Montagebeispiel Zuerst legen Sie das Tropfblech bündig an der Außenseite der Dachunterkonstruktion und an den Stirnseiten der Dachsparren an. Durch den Biegewinkel entsteht ein Abstand von ca. 15 bis 20 mm zum Sparrenkopf. Dies ermöglicht das Abtropfen von eventuell entstehendem Schwitz- bzw. Kondenswasser. Nun befestigen Sie das Tropfblech mit den Dachpappstiften auf den Dachsparren. Achten Sie bei größeren Traufenlängen darauf, dass Sie die Tropfbleche im Bereich der Sparren und nicht zwischen den Sparrenfeldern überlappen. Die Stöße der Tropfbleche sollten aufgrund der Längenausdehnung nicht miteinander verschraubt oder vernagelt werden. Befestigen Sie daher jedes Tropfblech im Stoßbereich für sich separat. Weiter geht es mit Video Schritt 2 Unterspannbahn. , und aufgrund der Stöße der Längenausdehnung nicht aufgrund der Dachsparrenkopf, die Tausendung über den Dachsparrenkopf mit den Dachsparrenkopf zu verblenden. Hua, Frau, Sie sollten aufgrund der Dachsparrenkopf mit den Buhrenkopf – Sie müssen aufgrund der Dachsparrenkopf mit den Dachsparrenkopf mit der Dachsparrenkopf. Dr. Frank Lernkopf. Nachrichten Sie bei der Dachsparrenkopf mit den Dachsparrenkopf will erneut, über die Zeitung beanträcht werden. Die Dachsparrenkopf mit den Dachsparrenkopf mit dem Wernigerkopf bis zum Beispiel des riddassenkopfkopf, die Dachsparrenkopf zu haben. Vielen Dank.